Wenn Sie eine Vielzahl von virtuellen Maschinen auf einem einzigen physischen Server betreiben, wird die effiziente Nutzung der verfügbaren Server-Hardware umso wichtiger. In diesem Video präsentieren wir Ihnen die Vorteile der Bandbreitenoptimierung, die von EFOS unterstützten Optimierungsfunktionen, ein Praxisvideo zur Konfigurationsanleitung. Mit der Limitierung der Bandbreite und dem Setzen der Prioritäten erzielen Sie eine effektivere Ressourcennutzung, verbessern die Leistung von Anwendungen und minimieren gleichzeitig die Betriebskosten. Einfach gesagt: Indem Sie weniger wichtigen virtuellen Maschinen reduzierte Bandbreite und Priorität zuweisen, stellen Sie sicher, dass wichtige virtuelle Maschinen nicht in ihrer Leistung beeinträchtigt werden. Folgende Funktionen werden unterstützt. Disk-I/O-Priorität: legen Sie fest, welche Priorität diese VM beim Zugriff auf das Laufwerk im Vergleich zu anderen VMs auf dem Server haben sollte. CPU-Priorität: Neben der Zuweisung von Kernen oder Sockets können Sie auch die CPU-Priorität im Vergleich zu anderen VMs auf dem Server einstellen. Bandbreite der einzelnen virtuellen Laufwerke: Beschränken Sie die Lese- oder Schreibgeschwindigkeit der einzelnen virtuellen Laufwerke innerhalb einer virtuellen Maschine. Einstellungen können im laufenden Betrieb, on the fly, vorgenommen werden. Ein Neustart der virtuellen Maschine ist dafür nicht erforderlich. Um die Bandbreitenoptimierung für eine virtuelle Maschine vorzunehmen, klicken Sie auf den Geschwindigkeitsbutton neben der betreffenden virtuellen Maschine. Legen Sie nun die gewünschten Einstellungen fest. In diesem Beispiel reduzieren wir die Leseleistung auf 30 MB pro Sekunde und die Schreibleistung auf 50 MB pro Sekunde. Nach dem Speichern der Einstellungen kehren wir zur virtuellen Maschine zurück und überprüfen die neuen Geschwindigkeitswerte. Bitte beachten Sie, dass einige Tools Megabytes als 1000 Bytes definieren. In unserer Konfiguration setzen wir jedoch Megabytes als 1024 Bytes an. Daher könnten Sie hier leicht erhöhte Werte feststellen. Wie Sie erkennen können, ist die virtuelle Maschine nun auf eine Schreibgeschwindigkeit von 50 MB pro Sekunde und eine Lesegeschwindigkeit von 30 MB pro Sekunde begrenzt. Diese Einstellungen bleiben auch nach einem Neustart der virtuellen Maschine bestehen. Möchten Sie die Werte wieder zurücksetzen, setzen Sie diese einfach auf 0. Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat und Sie mehr über Themen wie Storage, Virtualisierung und viele weitere spannende IT-Themen erfahren möchten, dann zögern Sie nicht und abonnieren Sie unseren YouTube-Kanal. Durch ein Abonnement stellen Sie sicher, dass Sie immer auf dem Laufenden bleiben und keine unserer zukünftigen Inhalte verpassen. Klicken Sie einfach auf den Abonnieren-Button und vergessen Sie nicht, die Glocke zu aktivieren, um Benachrichtigungen für neue Videos zu erhalten. Vielen Dank für Ihre Unterstützung und bis zum nächsten Video.